Wo ist denn der Zauber mit dem Vergessen für das Experiment? Dich kriege ich noch! Speicher mal. Vielleicht haut's hie. Oder nicht? Aha, er haut immer noch auf uns ei. Bringt den der Zauber nix? Alarm! Der auch noch. Alarm! Dich kriege ich noch! Das ist wirklich nicht mein Problem. Bleib stehen, du Lump! Glaubst du wirklich? Das ist mal wieder typisch. Ein ganz normaler. Mein Mann sieht das anders. Jetzt! Das ist geheimnislos. Na, mach schon! Na, mach schon! Gar nicht so übel. So, Freund. Ich habe was anderes. Ehrlich? Sag mir nicht, du hast es nicht gewusst. So, da werden wir mal das Gesindel ausrotten. Warte mal. Sag mir nicht, du hast es nicht gewusst. Das hätte ich dir vorher sagen können. Meinst du, mir geht es besser? Ich hätte das nicht gemacht. Und jetzt haben wir wieder Erfahrungspunkte. Wird sich das jemals ändern? Mich fragt ja keiner. Das habe ich noch gar nicht gewusst. Ich kann das nicht mehr hören. Und mit den Erfahrungspunkten gehen wir Lass uns mal abwarten, was daraus wird. irgendwo hin, wo wir Geschicklichkeit lernen können. Da kannst du eh nichts dran ändern. Vielleicht bei Lares. Hey. Einige Probleme erledigen sich von selbst. Bring mir was bei. Lieber gar nichts mehr. Geschicklichkeit. Das sind doch alles nur Gerüchte. Nehmen wir gleich zweimal. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Du hast schon etwas an Geschicklichkeit gewonnen. Einige Probleme erledigen sich von selbst. So muss sei. Gut. Dann können wir jetzt vielleicht den Degen hernehmen. Das sind doch alles nur Gerüchte. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Das gibt doch nur noch mehr Ärger. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Warum erfahre ich das jetzt erst? Ist das wirklich wahr? Ich habe was anderes gehört. Stadtwache. So, was tun wir denn jetzt? Banditenüberfälle, da können wir. Aber Innos sah, was geschehen war. Ja, beim Leuchtturm können wir noch nicht viel machen. Auch er betrat das Land und er erwähnte den Menschen. So, zum Kloster wollen mer net, das hammer schon entdeckt. Herold. Hey, du. Das ist ja schrecklich. Bartok, mit dem kann ma auf Jagd gehen. Was ist, wenn wir zusammen auf die Jagd gehen? Zu zweit ist es nicht mehr so gefährlich, das stimmt schon. Verstehst du denn was vom Jagen? Ich meine, weißt du, wie man Tieren das Fell abzieht? Ja. Na gut, aber ich will 50 Goldstücke sehen. Dafür kannst du dann die Felle behalten und an Bosper verkaufen. Ist ein fairer Deal, oder? Er sollte lieber den Mund halten. Könne mer mache, ja. Hier sind sie. Das ist doch kein Geheimnis mehr. Wirklich? Das ist ja interessant. Aber auf Jagd. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Könne mer eigentlich gleich gehen, oder? Das weiß doch inzwischen jeder. Lass uns jagen gehen. Gut, folge mir. Vor dem Südtor ist ein Wald. Dort sollten wir mehr als genug Viecher finden. Wahrscheinlich mehr, als uns lieb sind. Und es wird noch viel schlimmer. Hoffentlich kriegen mer die ganzen Erfahrungspunkte. Angewiesen worden, jegliches Vergehen oder Widerstand gegen die Garde des Königs aufs Schwerste zu bestrafen. Jeder Bewohner von Khorinis, der sich eines Verbrechens schuldig macht. Rennen denn hier? Aber mit ihm fortgespült wurden Bäume und Tiere, und Adanos überkam eine tiefe Trauer. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Wird sich das jemals ändern? Wo hast du das denn schon wieder her? So, wo rennt der jetzt hie da eine? So, dann mache mer mal. Schon wieder eins von diesen Biestern. Oh, oh, oh. Na, alle auf einmal. Komm her, Mistvieh! Da ist schon wieder eins von diesen Drecksviechern. Da ist wieder eins von diesen Drecksviechern. Da ist wieder eins von diesen Drecksviechern. Ein Mistvieh weniger. Ein Drecksvieh weniger. Ja, wo ist denn der andere hier? Den werden se wahrscheinlich da unten zerlegt haben. Oder? Wo ist er denn? Gut, mit de Wölfe könne mer's aa aufnemme. Bartok allerdings is zugrunde gange. Gut, mit dem werre mer wahrscheinlich nimmer auf Jagd geh. Dafür haben mer en besseren Bogen. Den mer aber nicht hernemme können. Da haben mer Blutfliegen. Und irgendwo muss da noch ein Ork umenanner renne. So, des dürft jetzt bei de gescheiterte Mission sei. Oder? Weiß ma nit. Naja, wir haben auf jeden Fall Fell abgestaubt. Und die können wir jetzt gleich mal wieder am Bosper geben. Davon lass ich lieber die Finger. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Ist er nicht darauf gekommen. Wir können nur abwarten. Da bist du ja wieder. Ich habe hier ein paar Felle für dich. Wolfsfell, das ist gut. Gute Arbeit. Wenn du mehr hast, komm zu mir zurück. Gut, wie viel Gold haben wir denn schon? 1000, das ist gut. Ich hab was anderes gehört. Ich bin ganz deiner Meinung. So, und jetzt, wenn wir irgendwo speichern, am besten da drin. Sah, dass nun Ordnung und Chaos